Notruf Feuerwehr und Rettungsdienst. Was ist passiert? Bei unserer Nachbarin piept so ein Rauchmelder. Feuer oder Rauch kann ich nicht erkennen. Wissen Sie, ob noch Personen im Haus sind? Woher soll ich das wissen? Ich stehe auf der Straße und muss gleich zur Arbeit. Gut, die Kollegen sind gleich da. Bleiben Sie bitte an der Straße. Aus einem der hinteren Fenster dieses Gebäudes soll Rauch austreten. Erkunde den Einsatzort, finde die Stelle, wo Rauch austritt. Wir bereiten hier alles für den Innenangriff vor. Ich hatte angerufen, weil der Rauchmelder piepst wie verrückt. Eigentlich muss ich zur Arbeit. Ich warte aber lieber noch. Ah, das muss der Hausschlüssel sein. Lagemeldung. Zugang zum Gebäude durch die Haustür verschafft. Verstanden. Erkunde das Gebäude. Finde den Brandherd und stelle sicher, dass sich niemand im Gebäude befindet. Hier ist niemand. Nicht zu sehen. Hier ist niemand. Hier ist nichts. Kellergeschoss vollständig erkundet. Alles klar. Dieser Raum ist leer. Nicht zu sehen. Hier ist jemand. Was machen Sie hier? Was ist passiert? Was ist denn los? Verlassen Sie bitte sofort das Gebäude. Lagemeldung. Person im Obergeschoss entdeckt. Zustand stabil. Verlässt selbstständig das Gebäude. Verstanden. Hier ist nichts. Ein Tiertransportkorb. Damit sollte ich die Katze einfangen können. Aha, die Katze des Hauses. Dachgeschoss erkundet. Verstanden. Meine Katze ist noch im Haus. Sie ist bestimmt auf dem Dachboden. Oh, da ist ja meine Kleine. Danke. Erkunde den Außenbereich. Wir bereiten hier alles für den Innenangriff vor. Lagemeldung. Es ist Rauch an der Küchentür zu erkennen. Verstanden. Rauchmeldung bestätigt. Rücke weiter vor. Was machst du da? Löschangriff eingeleitet. Feuer aus. Verstanden.
Feuer ist aus. Hier ist niemand. Erdgeschoss vollständig erkundet. Verstanden. Lagemeldung. Brandherd entdeckt. Essen auf Herd. Alles klar. Danke, dass Sie uns geholfen haben. Ein Glück, dass alles gut ausgegangen ist. Hast du deine Aufgaben schon abgearbeitet? Hier ist nichts. Erkundung im Obergeschoss abgeschlossen. Alles klar. Hast du deine Aufgaben schon abgearbeitet?